Ein glückseliges neues Jahr, langes Leben, Gesundheit, Frieden und Ohnigkeit, nach Eier und Sohn, das Himmel reist. Und was? Jesu Kind? Das Jesu Kind? Das Jesu Kind in ein Herz hinein. Ich kann es noch mal sagen, mal nützlich. Ein glückseliges neues Jahr, langes Leben, Gesundheit, Frieden und Ohnigkeit, nach Eier und Sohn, das Himmel reist. Eine ewig glückseligkeit, um das neigeborene Jeslein in der Herzen hinein. Das haben wir schon gewohnt. Na ja, sie werden kamen an ein paar Regen, nach Eier und Ohnigkeit. Die haben da so viele Pennen, haben wir am Glockenstuhl, am Dersdahn, haben wir das Ruf gestellt und wir gesetzt und haben das Wasser rausgeschickt. Und auch bis zu Widerfors. Die Rüttnägen waren, die waren auch tot, die waren drinnen fast zusammenengewohnt. Die mussten wir überall hier. Die Rüttnägen waren, da, in Siewald. Pätsane. Pätscher waren schon wieder mit mir, Paulin, наверное, malencher, die haben sie schon mal! Sie war schon mal. Ich war ihr nicht mehr. Mir sind sechs Jahre lang, um sie hier zu sitzen. Uftaij. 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 Muss bei Erfitt schon. Mama Tvev sah. Gweb. Webst du Trinkroß. Gleppert. Gweb. Oh, hann sie auskallen, sie Roditeli. Straschene, Straschene. Auf den Vier. So. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht, da da da. Gute Nacht.